Maria Konopnika, Geb, Wasilowska war eine polnische Schriftstellerin. Ihr Pseudonym als Poetin war Jan Sawa. Leben, als Kind gemeinsam mit fünf Geschwistern früh durch den Tod ihrer Mutter Scholastika zur Halbweise geworden, wurde sie von ihrem Vater Josef Wasilowski im Geiste des Katholizismus und der polnischen Nation erzogen. Im September 1862 heiratete sie den Gutsbesitzer Jaroslav Konopniki. Bald wurden die Bewohner des Gutes in den Januaraufstand verwickelt und mussten fliehen. Die Konopnikis ging nach Deutschland und kehrten erst nach der Generalamnestie von 1865 zurück. Da sie über ihre Verhältnisse lebten, musste die inzwischen achtköpfige Familie 1872 Dekasekunden gut verkaufen und in ein kleineres Vorwerk in der Nähe umziehen. 1877 trennte sich Maria von ihrem Ehemann und zog mit den Kindern nach Warschau, wo sie als Schriftstellerin und Nachhilfelehrerin arbeitete. Nach 1890 hielt sie sich wegen einer erkrankten Tochter häufiger im Ausland auf. 1902 erhielt sie zum 25-jährigen Jubiläum als Schriftstellerin einen kleinen Gutshof in Arnowitsch bei Kosno geschenkt, wo sich heute ein Museum ihr zu Ehren befindet. Konopnika starb 1910 in einem Lemberger Sanatorium und wurde auf dem Lüsch-Schakiewski-Friedhof beigesetzt. Werk Konopnika debütierte 1875 in der Zeitschrift Kalischanin. In den folgenden Jahren publizierte sie in vielen weiteren Blättern und gab eine Reihe von Gedichtbänden heraus. Besondere Bekanntheit, die bis zum heutigen Tage anhält, erzielte sie durch ihr patriotisches Lied Rotar, das zeitweise als inoffizielle Nationalhymne Polens bezeichnet wurde. Im Allgemein wird sie als eine der wichtigsten Vertreterinnen des polnischen Positivismus angesehen. Veröffentlichungen Najagodi, SZ Kolnprigodil Pimpusche Sadelko, Koslonkowiczelo, deutschsprachige Sammelausgaben Leben und Leiden, Novellen Stuttgart 1904, Geschichten aus Polen, München 1916, Der Xaver, Juseks Rokacz, In der alten Mühle, Ein stillleben, Die Urbanin, Anoscha, Wojciech, Zapala, Rauch, Ein harter Tag, Marischa, Das Meer, Der blöde Franek, Friedhöfe, Unser Pferdchen. Dritter